Liebe ist Verständnis und Güte Liebe ist nicht neidisch ist nicht eingebildet oder stolz Liebe ist nicht unhöflich oder egoistisch wird nicht leicht blütend Liebe berücksichtigt keine Straftat wird nicht glücklich über Ungerechtigkeit entschuldigt ohne Grenzen unterstützt ohne Grenzen wartet ohne Grenzen vertraut ohne Grenzen Liebe hat kein Ende aber der Tag wird kommen an dem ich meine Sachen nicht mehr haben werde nicht in mehreren Sprachen sprechen werde mich keiner tiefen Wissenschaft rümmeln werden kann jetzt sehe ich nur teilweise aber mit der Liebe alles was teilweise ist endet als ich ein Kind war sprach ich wie ein Kind dachte ich wie ein Kind und begründete wie ein Kind aber als Erwachsener bin ich aufgewachsen und ich hörte auf mich wie ein Kind zu benehmen hörte auf wie ein Kind zu sehen jetzt sehe ich alles wie die trübe Reflexion eines dunklen Spiegels aber mit der Liebe werde ich mich von Angesicht zu Angesicht sehen jetzt ist mein Wissen teilweise aber dann wird mein Wissen vollständig sein denn ich werde sehen wie er mich vom Jenseits sieht einen Daumen hoch wunderschossen bis zum Jenseits 0 0 0 0 0 0 0